In diesem Film lernen Sie die Rechtschreibhilfe ein wenig näher kennen und erfahren, was es mit roten Wellenlinien mitten im Text auf sich hat. Mit diesen roten Wellenlinien ruft Ihnen Word zu, hier habe ich einen Rechtschreibfehler entdeckt. Auf den ersten Blick eine schöne Sache und auf den zweiten ein kurzer Feldversuch. Ich tippe das Wort 1, dann das Wort 2, allerdings mit einem H am Ende, und siehe da, die rote Welle erscheint. Word hat den Fehler erkannt. Soweit so gut. Mal sehen, was passiert, wenn ich Rumo, den furchtlosen Wolpertinger und Professor Dr. Nachtigaller, einen Gelehrten, mit sage und schreibe sieben Gehirnen eintippe. Rote Wellen. Wieso das? Beide Figuren erleben im Roman Rumo und die Wunder im Dunkeln eine Reihe aufregender Abenteuer, und ich habe mich hier definitiv nicht vertippt. Tja, Word kennt eben den Roman von Walter Mörs nicht und kann folglich weder mit Rumo noch mit Herrn Nachtigaller etwas anfangen. Weil der Bauer nicht ist, was er nicht kennt, meckert Word über Fehler, wo keine sind. Umgekehrt lässt Word auch mal fünfe Gerade sein und ignoriert einen echten Fehler. Wie zum Beispiel dieses Handle mit hartem Tee. Wie kann das sein? Weil es im Fitnessstudio Handeln gibt und Word offenbar von Handeln etwas gehört hat, hält die Software das Ganze für die Aufforderung des Sporttrainers an den Fitnessstudierenden und verleiht auf diese Weise Immanuel Kants kategorischem Imperativ eine sportliche Note. Fazit. An die mehr von der künstlichen Intelligenz darf man glauben, sobald der erste Computer über einen guten Witz herzlich lacht. Wie dem auch sei, so korrigieren Sie einen zu Recht monierten Fehler. Klicken Sie mit der rechten Maustaste auf die Wellenlinie und wählen Sie die korrekte Schreibweise aus. Fehlt Sie in der Auswahlliste, korrigieren Sie das Wort von Hand. So erweitern Sie den Horizont von Word's Rechtschreibhilfe. Klicken Sie mit der rechten Maustaste auf die Wellenlinie und wählen Sie Hinzufügen zum Wörterbuch. Klicken Sie mit der Wellenlinie und die Beziehung mit der Wellenlinie und die Hoffnung,